أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Und الضالين. Freigeblichkeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam präsentieren. In einer Überlieferung von Hazrat Abu Sa'id Hazrat sallallahu Khudri alaihi wasallam radiallahu anha heißt es, dass einige Leute der Ansar den Gesandten Allahs, möge Allah sein Helfer sein, um etwas baten. Er gab es ihnen. Dann baten sie ihn erneut, und er gab es ihnen abermals. Sie baten ihn ein weiteres Mal, und er gab es ihnen wieder, bis alles, was er bei sich hatte, aufgebraucht war. Er sprach: Was auch immer ich an Reichtum besitze, ich werde es niemals von euch zurückerhalten. Wer sich jedoch vor den Betteln hütet, den wird Allah, der Erhabene, auch davor bewahren. Damit gab er auch einen Ratschlag bezüglich des Bettelns und führte hinzu: Und wer unabhängig von weltlichem Reichtum sein möchte, den wird Allah, der Erhabene, unabhängig machen. Wer sich zwingt, geduldig zu sein, dem wird Allah, der Erhabene, geduldig verleihen. Niemanden wurde je eine Gabe zuteil, die umfassender und besser ist als die Geduld. Bei gewissen Schwierigkeiten, Leiden und Nöten ist es unerlässlich, Geduld zu üben. Allah der Erhabene gewährt dafür seinen Lohn. Hazrat Ibn Umar berichtet, wir befanden uns auf einer Reise mit den Propheten und ich ritt auf einen ungestümten jungen Kamel, das mein Vater Hazrat Umar radiallahu anhu gehörte. Es überwältigte mich und eilte den anderen Leuten voraus. Hazrat Umar radiallahu anhu schimpfte mit dem Kamel, das heißt, er ging streng mit ihm um, hielt es zurück, rief es an und drängte es nach hinten. Vielleicht hat er es geschlagen oder ihm Angst gemacht, wie auch immer. Man Kamele lenkt, er befahl ihm, und auf diese Weise zurückzuweichen. Doch das Kamel drängte sich wieder an den Reittieren der anderen vorbei, worauf Hazrat Umar radiallahu anhu es aus Respekt erneut maßregelte und zurückdrängte, damit kein Reittier oder Reiter dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam vorauseilte. Hazrat Umar radiallahu anhu konnte es nicht ertragen, dass irgendein Reittier jenes den Propheten sallallahu alaihi wasallam überholt. Als der Prophet, möge Allah sein Helfer sein, dieses sah, sagte es zu Hazrat Umar: Verkaufe mir dieses Kamel. Er antwortete: O Gesandter Allahs, es gehörte ohnehin Ihnen. Der Gesandte Allahs entgegnete: Verkaufe es mir. Daraufhin verkaufte er es an den Gesandten Allahs. Dann sagte der Prophet sallallahu alaihi wasallam: Abdullah bin Umar, dieses Kamel gehört nun dir. Mach damit, was du willst. Auch dies ist eine ungewöhnliche Art, ein Geschenk zu machen. Dadurch bewies und verdeutlichte er ihn, dass ein Kamel letztens nur ein Tier ist. Es sei nicht schlimm, wenn es auf diese Weise nach vorne stürmte. Hazrat Jabir bin Abdullah erzählte, ich nahm mit dem Propheten sallallahu alaihi wasallam an einem Feldzug teil. Mein Kamel war sehr langsam geworden und völlig erschöpft. In diesem Moment kam der Prophet zu mir und rief: Jabir. Ich antwortete: Ja. Er fragte: Wie geht es dir? Ich antwortete: Mein Kamel ist beim Gehen sehr träge geworden und
ist erschöpft, deshalb bin ich zurückgeblieben. Da stieg er von seinem Reiter ab, zog das Kamel an seinem Stock und sagte, steig auf. Ich stieg auf und sah, dass es so schnell wurde, dass es sogar den Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam zu überholen drohte, so dass ich es zurückhalten musste. Dann fragte mich der Prophet, möge Allah sein Helfer sein, hast du bereits eine Ehe geschlossen? Ich bejahte diese. Daraufhin sagte er, schau, du bist kurz davor, dein Zuhause zu erreichen. Wenn du ankommst, handle mit Klugheit und Vorsicht. Zu Hause sollte man stets miteinander umgehen. Dann fragte er, verkaufst du mir dieses Kamel? Ich antwortete mit Ja, und er kaufte es mir für eine Gewichtseinheit von 40 Münzen ab. Der Gesandte Allahs erreichte Medina mit mir und ich kam am nächsten Morgen an. Wir begaben uns zur Moschee und ich traf ihn am Tor der Moschee. Er fragte, du bist gerade erst angekommen. Ich bejahte. Er sprach, lass dein Kamel stehen, geh in die Moschee und verrichte 2 Rakat-Gebet. Also ging ich hinein und betete. Zu Hazrat Bilal sagte er, wiege eine Akia Silber ab und gib sie ihm. Hazrat Bilal wog sie ab und gab es mir, wobei er die Waagschale zu meinen Gunsten neigen ließ. Das heißt, er gab mir etwas mehr. Dann wandte ich mich ab und ging. Da sprach der Prophet, ruft Jabir zu mir. In meinem Herzen dachte ich, nun wird er mir mein Kamel zurückgeben. Und nichts war mir verhasster, als dass er mir etwas, das er gekauft hatte, wieder zurückgab. Er sagte, nimm dein Kamel und der Kaufpreis gehört ebenfalls dir. Weiteren Überlieferung fügt also Jabir hinzu, danach kam ich an einem Juden vorbei. Als ich ihm diese ganze Geschichte erzählte, fragte er voller Erstaunen, hat dir den Preis zurückgegeben, zu dem das Kamel überlassen? Ich antwortete, ja, genau so ist es. Es heißt, dass dieses Geschenk des heiligen Propheten so gesegnet war, dass das Kamel noch zur Zeit des Propheten, möge Allah Friede sei auf ihn, während der Zeit von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu bis in die Ära Hazrat Umar radiallahu anhu am Leben blieb. Dies war die Auswirkung eines Vorbilds seiner Erziehung und seiner spirituellen Kraft, die sich auf alle Gefährten übertrug. Auch Hazrat Khadija radiallahu anha hatte diese gewirkt, deshalb sie ihm aus freiem Willen und ohne Furcht vor Mangel ihren gesamten Reichtum anvertraute. So wird berichtet, dass der Gesandte Allahs, Segen Allahs sei auf ihn, einmal sorgenvoll zu Hazrat Khadija radiallahu anha kam. Hazrat Khadija radiallahu anha fragte ihn, was ist geschehen? Er antwortete, es ist eine Zeit der Hungersnot. Ich schäme mich vor dir, wenn ich deinen Reichtum ausgebe, wird zur Neige gehen. Doch wenn ich ihn nicht ausgebe, fürchte ich Allah. Daraufhin rief Hazrat Khadija radiallahu anha, die Quraysh zusammen, unter ihnen befand sich auch Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu. Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu berichtet, Hazrat Khadija holte Dinare hervor und schichtete sie zu einem derartigen Berg auf, dass ich wegen der scheren Menge an Geld denjenigen nicht sehen konnte, der mir gegenüber saß. Dann sagte Hazrat Khadija, seid Zeugen, dieser gesamte Reichtum gehört dem Gesandten. Frieden und Segen Allah seien auf ihn. Wenn er möchte, kann er ihn ausgeben und wenn er möchte, kann er ihn behalten. Sie gab ihm alles, um seine Sorgen zu zerstreuen, damit er bedenkenlos ausgeben konnte. Er wird von Hazrat Umar bin Khattab radiallahu anhu überliefert, dass ein Mann zum Gesandten Allahs kam und ihm um etwas bat. Der heilige Prophet Mohammed, Frieden und Segen Allah seien auf ihn, antwortete, ich habe im Moment nichts bei mir. Kaufe dir die benötigten Dinge auf meinen Namen. Sobald ich etwas erhalte, werde ich es begleichen. Daraufhin sagte Hazrat Umar, O Gesandter Allah, Sie haben ihnen bereits zuvor etwas gegeben. Allah hat ihnen nicht die Verantwortung für das auferlegt, was nicht in ihrer Macht steht. Der Prophet, Frieden und Segen Allah seien auf ihn, missbilligte diese Äußerung Hazrat Umars. Daraufhin sagte ein Mann von der Ansar, O Gesandter Allahs, geben Sie aus und fürchten Sie von Seiten des Herrn des Thrones keine Armut. Über diese Worte des Ansari lächelte der Gesandte Allahs, Frieden und Segen Allah seien auf ihn, und Freude spiegelte sich auf sein Gesicht wieder.
Dann sprach er, genau diese wurde mir befohlen. Hazrat Abu Huraira pflegte zu sagen, dass die Leute der Suffa die Gäste des Muslime waren. Sie besaßen weder ein Zuhause, um sich dort aufzuruhen, noch jemand, bei ihnen sie hätten Zuflucht suchen können. Wenn der Prophet, Frieden und Segen Allah seien auf ihn, Almosen gebracht wurde, schickte er sie ihnen und nahm selbst nichts davon an. Ohne hinein nahm er keine Sadqa an, dass es ihm verwehrt war. Sadqa war für andere, für die Armen bestimmt. Doch wenn er ein Geschenk erhielt, ließ er die Leute der Schufa, nahm selbst davon und gab auch ihnen einen Teil des Geschenkes. Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu berichtet, dass einmal eine Beduine zum heiligen Propheten, Frieden und Segen Allah seien auf ihn, kam und ihn wegen einer notwendigen um Hilfe bat. Der Überlieferer Ikra'ima vermutet, dass der Mann wegen der Zahlung von Blutgeld in einer Angelegenheit und Unterstützung ersuchte. Der Gesandte Allahs, Frieden und Segen Allah sei auf ihn, gab ihm etwas. Dann fragte er ihn, habe ich dich gut behandelt? Daraufhin erwiderte der Beduine, nein, sie haben mich nicht gut behandelt. Einige Muslime gerieten in Zorn und wollten auf ihm losgehen und ihn packen. Doch der Gesamte Allahs, Frieden und Segen Allahs seien auf ihn, hielt sie mit einer Handbewegung zurück. Dann stand der Prophet auf, ging nach Hause, rief den Beduinen zu sich und sagte, du bist zu uns gekommen und hast uns um etwas gebeten. Wir haben dir etwas gegeben. Und daraufhin hast du gesagt, dass du gesagt hast, du weißt, was du gesagt hast, nämlich, dass ich nicht gerecht gehandelt habe. Daraufhin gab ihm der Gesandte Allahs von zu Hause aus noch mehr. Dann fragte er, habe ich dich nun gut behandelt? Der Beduine antwortete, ja, möge Allah ihre Familie und ihren Stamm aufs Beste belohnen. Daraufhin sagte der Prophet, Frieden und Segen Allah sei auf ihn zu ihm, du kannst zu uns, hast gebeten und wir gaben dir. Doch dann sagst du einfach das, was dir in den Sinn kam, ohne nachzudenken. In den Herzen meiner Gefährten hat sich wegen deiner Worte etwas Zorn gegenüber dich angesammelt. Wenn du nun nach draußen gehst, dann wiederhole vor ihnen, was du soeben vor mir gesagt hast, damit das, was in ihren Brüsten ist, verschwindet. Denn er hatte ja nun anerkannt, dass Prophet sallallahu alaihi wasallam gerecht gewesen war. Der Überlieferer berichtet, als der Beduine herauskam, sagte der Gesandte, Frieden sei Allah sein auf ihn, dieser eure Gefährte kam zu uns und bat uns um etwas. Wir gaben ihm, und er sagte daraufhin, was ihm in den Sinn kam. Dann riefen wir ihn und gaben ihm noch mehr, und er sagte, er sei nun zufrieden. Ist das so? Der Beduine antwortete, ja. Und möge Allah sie von Seiten ihrer Familie und ihren Stamms auf beste Weise belohnen. Also Abu Huraira berichtet weiter, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam daraufhin sagte, das Gleichnis von mir und diesen Beduinen ist wie das einen Mannes, dessen Kamellute scheut und davonläuft. Die Leute rennen hinter ihn her, worauf der Kamelstute nur noch mehr in Panik gerät. Daraufhin ruft der Besitzer der Kamelleute, lasst mich und meine Kamel allein, denn ich kann sanfter mit ihr umgehen und weiß besser, wie man sie einfängt. Wenn ihr hinter ihr heller, wird sie nur noch mehr scheuen. Dann wendet sich der Besitzer der Kamelstute und nimmt etwas Gras, um sie zu locken. Er erklärte, die Kamelstuten kommen, um das Gras zu fressen. Sie wird kommen, wenn sie es sieht, und sobald sie nah ist, wird er sie satteln. Hätte ich jenen Moment auf euch gehört, als ihr streng mit den Beduinen umgehen wolltet, nachdem er jene harten Worte sprach, und hatte ich zugelassen, dass ihr ihn hart bestraft, dann wäre er ins Höllenfeuer eingegangen. Doch ich habe ihn gerettet, und nun ist er auch zufrieden. Dies war eine besondere Art des Gebens. Er nahm ihm sogar mit ins Zuhause und gab ihm dort etwas. Er hatte es ihm auch draußen gegeben. Doch er zeigte ihm, schau, auch in meinem Haus gibt es keinen Luxus, aber das wenige, was ich besitze, gebe ich dir. So wurde auch das Herz Beduin beruhigt. Hazrat Rubayya bin Afra berichtet, mein Vater
Muwed bin Arfa schickte mich mit einem Maß frischer Datteln zum Gesandten Allahs, auf denen kleine frische Gurken lagen. Den Propheten sallallahu alaihi wasallam mochte Gurken sehr. Genau zu dieser Zeit waren Schmuckstücke aus Bahrain beim Gesandten sallallahu alaihi wasallam eingetroffen. Er nahm eine Handvoll dieser Schmuck und schenkte ihn mir. In meiner anderen Überlieferung heißt es, der Gesandte Allahs schenkte mir eine Handvoll Schmuck ohne oder Gold und sagte dann, zieh dies an. Das ist die schönste Form der Erwiderung. Im Austausch für Datteln und Gurken schenkte er Goldschmuck. Er wird von Hazrat Abu Huraira überliefert, dass der Gesandte Allahs, möge Allah sein Helfer, Frieden und Segen Allahs seien auf ihn, fragte, wenn die Leiche eines Mannes, der Schulden hinterlassen hatte, vor ihn gebracht wurde, hat er genügend Reichtum hinterlassen, um seine Schulden zu begleichen. Wenn die Leute dies bejahten, verrichtete er das Totengebet für ihn. Andernfalls sagte er zu den Muslimen, verrichtet ihr das Totengebet für euren Gefährten. Als Allah ihm jedoch Siege gewährt, sagte er, ich stehe den Muslimen näher als ihre eigenen Verwandten. Wer also von den Gläubigen stirbt und Schulden hinterlässt, dessen Schulden werde ich begleichen. Wer jedoch Reichtum hinterlässt, der gehört seinen Erben. Seine Schulden werde er sie begleichen, aber wenn ein Vermögen zurückbleibe, stehe es den Erben zu. Abdullah Hautzani berichtet, ich traf Hazrat Bilal, den Muezzin des Gesandten in Aleppo und bat ihn, O Bilal, erzähle mir, wie die Ausgaben des Gesandten, möge Frieden und Segen Allahs sein, auf ihn gehandhabt wurden. Er antwortete, er besaß nichts. Ich war es, der all dies für ihn organisierte. Von dem Zeitpunkt an, als Allah ihn berief und ich das Bett ablegte, kümmerte ich mich um diese Angelegenheiten bis zum Tode des Gesandten. Frieden und Segen Allahs seien auf ihn. Wenn ein Muslim zu ihm kam und er sah, dass dieser keine Kleidung hatte, befahl er mir, ihm zu helfen. Ich ging, nahm einen Kredit auf, kaufte einen Umhang, bekleidete ihn damit und gab es ihm zu essen. Dies ging so lange, bis mich eines Tages ein Mann von den Götzendiener traf und sagte, O Bilal, ich besitze reichlich Vermögen, leihe dir Geld nur bei mir. So tat ich es fortan. Eines Tages vollzog ich die Waschung und stellte mich ihn, um den Gebetsruf auszurufen. Da kam eben jener Götzendienst in Begleitung einer Gruppe von Kaufleuten. Als er mich sah, rief er, O Absiner. Ich antwortete, ja. Er blickte mich voller Abscheu an, wandte sich mit harten Worten an und fragte mich, weißt du, wie viele Tage es noch bis zum Ende des Monats sind? Das heißt, wir hatten einen Vertrag über die Kreditzurückzahlung geschlossen und er fragte, ob ich wisse, wie viele Tage noch zurückbleiben. Hazrat Bilal berichtete weiter, ich antwortete, dieser Tag ist nah, ich weiß es. Das sagte er, es bleiben nur noch 4 Tage zwischen dir und dem Fälligkeitsdatum. Er betonte, dass nur noch 4 Tage für die vereinbarte Frist der Schuldenbegleichung bleiben. Er fuhr fort, wegen dessen, was du mir schuldest, werde ich dich ergreifen und dich wieder in den Zustand versetzen, in dem du Schafe weiden warst, so wie du es zuvor getan hast. Er erzählte, ich meine, in meinem Herzen entstand jener Zustand, der in den Herzen der Menschen in solchen langen aufkommt. Große Schwermut überkam mich. Der Gesandte Allahs kehrte zu seiner Familie zurück und ich bat um Erlaubnis, bei ihm eintreten zu dürfen. Er gewährte sie mir und so suchte den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam in der Nacht auf. Ich sprach, O Gesandter Allahs, meine Mutter und mein Vater seien für sie geopfert. Der Götzendiener, bei dem ich Schulden machte, hat dies und das zu mir gesagt. Sie haben nichts im Besitz, um meine Schulden zu begleichen, den sie pflegten, mir stets zu befehlen. Gib jenem dies, gib diesem das. Und ich besorgte es auf Kredit.
Jetzt haben weder Sie etwas noch ich, und er wird mich demütigen. Erlauben Sie mir, dass ich zu einem der Stämme gehe, die den Islam angenommen haben, und dort bleibe, bis Allah seinen Gesandten, Frieden und Segen Allah seien auf ihn, die Mittel gewährt, um meine Schulden zu tilgen. Ich verließ ihn, ging nach Hause, nachdem ich den Heiligen Prophet sallallahu alaihi wasallam um Erlaubnis gebeten habe, legte mein Schwert, meine Beutel, meine Schuhe und mein Schild neben meinen Kopf in der festen Absicht gleich meinen ersten Tages aufbrechen. Er erzählte weiter: Am Morgen kam plötzlich ein Mann anrannt und rief: O Bilal, komm eilig zum Gesandten Allahs. Ich mache mich auf den Weg. Anstatt meine Reise anzutreten, begab ich mich zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, da er mich rufen ließ. Als ich ankam, sah ich 4 Kamelstuten, die schwer mit Gütern beladen waren. Ich bat um Erlaubnis zu gehen und sagte: O Gesandter Allahs, ich trete nun meine Reise an. Der Prophet, Frieden und Segen Allah seien auf ihn, sprach zu mir: Freu dich, Allah hat für die Begleichung deiner Schulden gesorgt. Dann fragte er: Hast du nicht die 4 knienden Kamelstuten gesehen? Ich antwortete: Doch natürlich habe ich sie gesehen. Er sagte: Ihre Nacken und alles, was sie trugen, gehört dir. Das bedeutet, die Kamelstuten und die geladenen Güter gehören dir. Ich tat genau dies. Dann ging ich zur Moschee, wo der Gesandte sallallahu alaihi wasallam saß. Ich grüßte ihn und er fragte: Was ist auf der Angelegenheit geworden, die dich beschäftigte? Ich antwortete: Allah hat jede Schuld, für die der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam verantwortlich war, getilgt. Es ist keine Schuld mehr offen. Er fragte: Ist noch etwas übrig geblieben? Ich sagte: Ja. Er sprach: Schau, erleichtere mich von diesem Reichtum, also erleichtere mich auch von dem, was noch übrig ist, und verteile es an die Armen, denn ich werde nicht zu meiner Familie zurückkehren, bevor du es nicht verteilt und mir dadurch Frieden verschaffen hast. Der heilige Prophet, Frieden und Segen Allah seien auf ihn, verrichtete das Isha-Gebet, rief mich und fragte: Was hast du mit dem gemacht, worum du dich kümmern solltest? Also mit dem restlichen Reichtum, der verteilt werden sollte. Hazrat Bilal sagte: Ich antwortete, dass niemand zu uns kommen sei, um etwas anzunehmen, und es noch Unberührte bei mir liege. Der Prophet verbrachte die Nacht in der Moschee, sagte: Gut, dann werde ich auch nicht nach Hause gehen, sondern in der Moschee bleiben. Am nächsten Tag, nach dem Isha-Gebet, rief er mich erneut und fragte: Was ist aus dem geworden, worum du dich kümmern solltest? Ich antwortete: O Gesandter Allahs, Allah hat ihnen bezüglich Erleichterung verschafft. Da pries er die Größe Allahs und lobpreise ihn, dann der gesamte Reichtum war verteilt geworden. Hazrat Bilal sagte, berichtet weiter: Dann folgte ich ihm, bis er zu seinem ehrwürdigen Ehefrau ging, jene einzeln gegrüßt und schließlich an dem Ort kam, an dem er die Nacht verbringen wollte. Hazrat Sumbula berichtet: Ich kam mit einem Geschenk zum Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, doch seine ehrwürdige Ehefrau weigerte sich, es anzunehmen und sagte: Wir nehmen keine Geschenke an. Da kam der Gesandte Allahs und sprach: Nehmt das Geschenk von Sumbula an, denn sie gehört zu unseren Dorfbewohnern und wir gehören zu ihren Stadtbewohnern. Dann nahm der Prophet sallallahu alaihi wasallam ihr Geschenk an und schenkte ihr im Gegenzug ein gewisses Tal. Er nahm also das Geschenk an und überreichte ihr ein Gegenzug, ein ganzes Gebiet. Wie bereits erwähnt, pflegte er im Austausch für kleine Geschenke grenzenlos großzügig zu sein. Hazrat Ibn Umar berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam den Befehl gab, Hazrat Zubair so viel Land als Lehngut zuzuteilen, wie weit sein Pferd laufen könne. Er sagte: Gewissermaßen lass dein Pferd galoppieren, wo es stehen bleibt. Dort bis dorthin gehört das gesamte Gebiet dir. Nach den 7 Siegen besaßen sie ein sehr ausgedehntes Land, so ließ Hazrat Zubair sein Pferd laufen, bis es schließlich stehen blieb. Als es stehen blieb, wollte er noch ein wenig mehr
Land haben. Also warf er die Peitsche, die er in der Hand hielt, so flog ziemlich weit. Da sprach der Prophet: Gebt ihm das Land bis zu dem Punkt, wo seine Peitsche gelandet ist. Hazrat Jabir bin Mutim berichtet, dass er einst dem Gesandten Allahs unterwegs war und auch andere bei ihm waren. Dieses Ereignis fand statt, als er gerade von Hunain zurückkehrte. Einige Beduinen klammerten sich bereits auf dem Weg an ihm und begannen Forderungen zu stellen. Sie bedrängten ihn so sehr, dass er sich zu einem Aktienbaum bewegte, wobei sich sein Umhang im Baum verfing und der Prophet stehen blieb. In einigen Überlieferungen heißt es zudem, dass als der Umarmung sich verfing, sie so sehr das Sog, das ausrückte, auf seinen Nacken entstand. Er sagte: Gib mir meinen Umhang zurück, wenn ich viel um Reichtum in der Anzahl der Dornen dieser Bäume besäße, hätte ich sie sicherlich unter euch aufgeteilt, und ich hätte mich weder als geizig noch als Lügner oder Feigling erfunden. Bei der Schilderung dieses Ereignisses schreibt Hazrat Muslim Maud radiallahu anhu, nach der Eroberung von Mekka und der Schlacht von Hunain hätte die Güter, die aus den Strafzahlungen und besiegten Feinden und den auf dem Schlachtfeld zurückgelassenen Dingen stammten, gemäß dem Gebrauch von Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam, unter der islamischen Armee aufgeteilt werden sollen. Doch bei dieser Gelegenheit verteilte er diese Güter stattdessen unter den Bewohnern von Mekka und der Umgebung. In den Herzen dieser Menschen war noch kein wahrer Glaube gekeimt. Viele von ihnen waren noch Ungläubige und jene Muslime hatten den Islam erst vor kurzem angenommen. Es war für sie etwas völlig Neues, dass ein Volk seine eigenen Güter an andere verteilt, statt dass durch diese Verteilung Rechtschaffenheit und Güte in ihren Herzen entstanden wären, wuchs nur ihre Gier. Sie scharten sich um den Gesandten Allahs und begannen ihn mit weiteren Forderungen zu bedrängen. Er sprach: O Leute, wenn ich noch mehr besäße, würde ich auch das euch geben. Ihr werdet mich niemals geizig oder feige finden. Dann ging er zu seiner Kamelstute, zupfte ein einziges Haar von ihr, hielt es hoch und rief: O Leute, ich benötige von euren Gütern nicht einmal so viel wie dieses Haar, mit Ausnahme jenes Fünftels, das nach arabischem Brauch der Regierung zusteht. Und selbst dieses Fünftel gebe ich nicht für mich selbst aus, sondern es wird für eure eigenen Belange verwendet. Und merkt euch, wer Untreue begeht, wird am Tage des jüngsten Gerichts vor Allah wegen dieser Untreue gedemütigt werden. In weiteren werden Kommentare zu diesem Vorfall schreibt er: Die Menschen behaupten, Mohammed, der Gesandte Allahs, habe nach einem Königreich gestrebt. Ist das etwa die Art von Beziehung, die zwischen Königen und ihrem Volk herrscht? Welcher gewöhnliche Mensch hätte die Macht, einen König derart vor sich herzutreiben, einen Umhang zu seinem Hals zu wickeln und ihn fast zu erwürdigen? Wer außer den Gesandten Allahs könnte sich ein Vorbild zeigen? Hazrat Aisha radiallahu anha berichtet, dass der Gesandte Allahs während der Krankheit, die zu seinem Tod führte, fragte: O Aisha, was ist aus dem Gold geworden? Sie brachte 5, 7, 8 und 9 Goldmünzen, die noch im Haus waren, zu ihm. Er wendete sie in seine Hand und sagte: Was würde Muhammad sallallahu alaihi wasallam wohl von Allah denken, wenn er ihn begegnete, während sich dieses Gold noch in seinem Besitz befände? O Aisha, gib es aus. Das heißt, sie solle es sofort verteilen. Der verheißene Messias al-Islam sagte an einer Stelle, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam kam einmal nach Hause und fragte: Was befindet sich in unserem Haus? Aisha holte 2 Goldmünzen hervor und sagte: Nur dies. Der Prophet sagte darauf, legten sie auf seine Handfläche und sprach: Wie steht um jenen Propheten, der sterben und 2 Goldmünzen zurücklassen würde? Und sogleich verteilte sie.
Die Details der Kriegsbeute von Hunain werden wie folgt beschrieben. Es befanden sich 6000 Sklaven und Sklavinnen darunter. In einigen Überlieferungen ist von 8000 die Rede, zudem gab es 420.000 Kamele, über 40.000 Schafe und Ziege sowie 4.000 Akuya Silber, etwas 490 Kilogramm entspricht. Ein Akku entspricht 10,5 Dollar. Als der Heilige Prophet sallam mit der Aufteilung der Kriegsbeute begann, tat er dies zunächst zur Versöhnung des Herzens. Er handelte sich die angesehene Führung der Araber, die in ihren jeweiligen Stämmen großen Respekt und Würde genossen. Um sie für sich zu gewinnen, bedachte er sie mit Grab. Einigen gab er 100 Kamele, andere 50. Silber und Sklaven waren dabei noch gar nicht berücksichtigt. Abu Sufyan bin Herb erhielt hunderte Kamele. Als Abu Sufyan vor den Heiligen Prophet sallam trat und den riesigen Silberberg sah, sagte er: O Gesandter Allahs, du bist nun der Reicheste unter den Quraysh geworden. Der Prophet sallam lächelte und gab Abu Sufyan 40 Silber und 100 Kamele. Daraufhin sagte Abu Sufyan: Gib doch auch meinen Sohn Yazid etwas. Er ordnete an, dass auch ihm 40 Akuya Silber und hunderte Kamele gegeben werden sollten. Dieser Yazid war der Sohn von Abu Sufyan. Der berücksichtigte Yazid, von dem oft die Rede war, war nicht sein Sohn, sondern sein Enkel, nämlich der Sohn von Hazrat Muawiyah. Wie dem auch sei, Abu Sufyan sagte weiter: O Gesandter Allahs, gib auch meinen anderen Sohn Muawiyah etwas. Er befahl, dass auch ihm 40 Akuya Silber und hunderte Kamele überreicht würden. Daraufhin sagte Abu Sufyan: Mögen meine Mutter und mein Vater für sie geopfert werden. Sie sind wahrhaftig nobel und großzügig. Ich habe gegen sie Krieg geführt, und was für ein hervorragender Krieger waren sie. Dann habe ich mit ihnen Frieden geschlossen, und was für ein hervorragender Friedensstifter sind sie. Möge Allah sie mit dem Bestand belohnen. Eine andere Überlieferung besagt, dass der Heilige Prophet sallam in jenen Tagen durch ein Tal ritt, in dem sich die Kamele und Schafe der Kriegsbeute befanden. Dieses gesamte Tal war überfüllt mit diesen Tieren. Safwan betrachtete diese ungeheure Menge an Reichtum voller Staunen. Da fragte ihn der Heilige Prophet sallam: O Abu Wahab, was war Safwans Beiname? Versetzt sich dieser Tal in Erstaunen. Er antwortete: Ja. Daraufhin sprach der Heilige Prophet sallam: Dieses ganze Vermögen gehört dir, nimm es. Da rief Safwan unwillkürlich aus: Ich bezeuge, dass Sie der Propheten Allahs sind. Denn eine solche Gabe kann nur ein Prophet gewähren. Gemäß einer anderen Überlieferung berichtet Safwan bin Umayyah selbst: Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gab mir kontinuierlich vor der Kriegsbeute von Hunain. Das führte dazu, dass er, der mir zuvor der verhassteste aller Geschöpfe gewesen war, mir plötzlich von den gesamten Schöpfungen an meinen meisten ans Herz wuchs. Kurzum, er beschenkte unzählige arabische Stammesführer, und ihre Zahl wird auf über 50 geschätzt. Der verheißene Messias al-Islam berichtet dazu: Bei einer Gelegenheit besaß er eine enorme Anzahl an Schafen und Ziegen. Ein Ungläubiger sagte: Du hast derart viele Schafe und Ziegen angesammelt, dass selbst der Kaiser von Rom oder der Chorsau von Persien nicht so viel besitzen. Daraufhin schenkte ihm der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die gesamte Herde. Der Mann nahm auf der Stelle den Glauben an, denn er erkannte, dass niemand außer einem Propheten eine derartige großartige Freigebigkeit zeigen können. Danach wies der Prophet, Frieden und Segen Allahs sei auf ihn, Hazrat Zaid bin Thabit an, die restlichen Leute herbeizurufen. Er verteilte
Er verteilte den verbliebenen Teil der Kriegsbeute unter ihnen, sodass auf jeden 4 Kamele oder 40 Schafe entfielen. Auf diese Weise verteilte er die gesamte Kriegsbeute, die bisher umfangreichste in der Geschichte, komplett unter den Menschen. Dieser Aspekt der Lebensweise des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ist höchst bemerkenswert, da Gegner oft den Vorwurf erheben, er und seine Kriege seien nur deshalb geführt worden, weil die Muslime arm und ohne Reichtum waren. Hätte diese Behauptung auch nur den geringsten Funken Wahrheit erhalten, wäre die Verteilung der Kriegsbeute von Hunain völlig anders verlaufen. Hier sehen wir jedoch, dass ein großer Teil der Beute an Nichtmuslime vergeben wurde, um ihre Herzen zu versöhnen. Sie wurden den wohlhabenden Führern der Quraysh überreicht und einigen Überlieferungen zufolge wurde der gesamte Reichtum an andere verteilt. Auch wenn andere weitere, tiefere Weisheiten gestreckt haben mögen, hat diese Welt eindeutig gesehen, dass er absolut nichts für sich selbst behielt und selbst seinen hingebungsvollen, loyalsten Gefährten, der Ansar von Medina, nichts oder nur sehr wenig von dieser Beute gab. Am Tag der Schlacht von Hunain kam eine Frau und trug einige Verse vor, in denen sie die Zeit erwähnte, als er die Säugling beim Stamm der Hawazin gestillt worden war. Daraufhin gab er den Hawazin ihre Beute zurück und beschenkte sie überaus großzügig, sodass ihr der Wert dessen, was er ihnen gab, auf 500.000 Dirham geschätzt wurden. Ibn Dahir sagte dazu, dies ist der absolute Höhepunkt der Freigabigkeit. Von solch einer Großzügigkeit hat man noch nie zuvor gehört. Als der Vertreter der Hawazin den Islam annahmen, zum Gesandten Allahs kamen und ihn baten, ihnen ihr Eigentum und ihr Gefangenen zurückzugeben. Er erhob sich der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und sprach: Wahrhaftige Worte sind mir am liebsten, wahrhaftige Worte sind mir sehr lieb. Wählt eine von 2 Optionen. Nehmt die Gefangenen zurück oder den Reichtum, habe in Jarina auf sie gewartet. Tatsächlich hatte der Prophet auf seinen Rückweg von Taif mehr als 10 Nächte auf sie gewartet, in der Hoffnung, sie würden kommen und ihr Eigentum sowie ihr Gefangenen zurückfordern. Als ihnen klar wurde, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihnen nur von einer beiden Sachen zurückgeben würde, sagten sie, dann nehmen wir unsere Gefangenen zurück. Daraufhin stellte sich der Prophet, Frieden und Segen Allah seiend auf ihn, vor die Muslime, pries Allah, wie es ihm gebührt, und sagte dann: Diese eure Brüder sind reuevoll zu uns gekommen, und ich erachte es für angemessen, ihnen ihre Gefangenen zurückzugeben. Wer von euch dies also freiwillig tun möchte, der gebe sie zurück. Und wer daraufhin bestehen möchte, seinen Anteil zu behalten, soll dies Gefangenen dennoch freigeben. Wir werden ihnen seinen Anteil später aus der Beute, die Allah uns gewähren wird, erstatten. Die Leute riefen, des Gesandten Allahs willen geben wir die Gefangenen aus freiem Willen zurück. Wir benötigen keinen Anteil. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam erwiderte: Wir wissen nicht, wer von euch denen zugestimmt hat und wer nicht. Hazrat Anas bin Malik überliefert, dass die Leute am Tage der Schlacht von Hunain zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam kamen und ihn zum Gaben baten. Er gab ihnen von seinen Ziegen, Schafen und Kamelen, bis nichts mehr übrig war. Dann fragte der Gesandte Allahs: Was wollt ihr? Wollt ihr, dass ich geizig werde? Bei Allah, ich bin weder geizig noch feige noch ein Lügner. Aus dieser Perspektive erkennen wir auch, dass die Großzügigkeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam niemals unangemessen war. Ohne Zweifel gab er denen, die ihn baten, und wies sie niemals ab. Dennoch hielt der Prophet sallallahu alaihi wasallam Bittende manchmal auf weise Art und Weise davon ab, und auch darin lagen tiefe Weisheiten verborgen. Einmal
Beispielsweise verteilte der Prophet Güter an die Menschen, ließ dabei jedoch bewusst eine bestimmte Person außen vor und gab ihr nichts. Hazrat Sa'd bin Waqas berichtete, dieser Mann war mir lieber als die anderen und ich wollte, dass er anstelle der anderen etwas erhält. Also fragte ich, O Gesandter Allahs, warum haben Sie diesen Mann ausgelassen? Bei Allah, ich betrachte ihn als einen Gläubigen. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam entgegnete, oder als einen Muslim. Hazrat Sa'd bin Hazrat Sa'd erzählt weiter, ich schwieg einen Moment, aber mein Wissen über ihn drängte mich erneut dazu, meine Aussage zu wiederholen, und ich sagte, Sie haben jene Person ausgelassen. Bei Allah, ich betrachte ich wahrlich als einen Gläubigen. Der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortete abermals, oder als einen Muslim. Mein Wissen über ihn drängte mich wieder, meine Aussage zu wiederholen. Doch der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam gab mir dieselbe Antwort. Danach sprach der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, O Saad, ich beschenke einen Mann aus Sorge, dass Allah ihn sonst in das Feuer werfen könnte, obwohl mir ein anderer lieber ist als er. Du hast recht, aber es spielen auch andere weise Erwägungen eine Rolle. Aus diesem Grund gebe ich, um ihren Glauben ein winzig zu festigen. Einige Menschen blieben nämlich durch Geschenke oder weltliche Vorteile in ihren Glauben gefestigt. Wie bereits zuvor anhand vieler Beispiele aufgezeigt wurden, Hazrat Zainul Abidin Said Waliullah Sahib schreibt in seiner Erläuterung zu den Begriffen Mu'min und Muslim. Imam Bukhari hat durch die Einbindung dieses Hadiths den grundlegenden Unterschied zwischen Glaube und Islam verdeutlicht. Glaube bezeichnet einen inneren Zustand, während der Islam die äußere Taten betrifft. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam lehrte uns die Anstandsregel, dass man bei der Äußerung seiner Meinung über andere große Vorsicht walten lassen sollte. Das Wissen über das Innere obliegt wahrlich allein Allah. Der Gefährte, den der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam keine Gabe zu geben für angemessen hielt, war Hazrat Juail bin Suraka, ein aufrichtiger Auswanderer. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hegte ebenfalls große Liebe für ihn. Doch trotz des wiederholten Drängens von Hazrat Sa'd lehrte er ihn die Etikette und hielt ihn an, den Unterschied zwischen Glaube und Islam zu wahren. Dieses Ereignis zeigt es auch, dass der Heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam lehrte, auf die schwachen Menschen Rücksicht zu nehmen, damit sie nicht aufgrund ihrer Schwäche in Straucheln geraten. Eine Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam achtete auf die kleinsten Details, um den Glauben der Menschen vor den Straucheln zu bewahren. In dieser Hinsicht legen einige törichte Menschen ein sehr falsches Verhältnis an den Tag. Anstatt eine strauchelnde Person vor jeglicher Handlung zu schützen, die zum Stolperstein werden können, werden sie selbst zur Ursache für den Straucheln. Statt ein nachtsichtliches Verhalten zu zeigen, riefen sie den Glauben dieser Schwachen offenkundig an. Bei manchen ist das die Gewohnheit und geben ihnen dadurch noch einen weiteren Stoß. So zieht sich die Person mit schwachem Glauben noch weiter zurück. Das sollten wir uns stets vergegenwärtigen. In dieser einzigen Begebenheit hat uns 4 Lektionen gelernt. Shah Sahib schreibt, dass diese 4 Lektionen lauten: Erstens, der Unterschied zwischen Islam und Glaube, was der Unterschied zwischen der Annahme des Islam und dem echten Glauben ist. Das ist eine äußerliche Handlung, das andere eine Angelegenheit des Herzens. Zweitens, die angemessene Wahl der Worte. Man muss wissen, welches Wort zu welchen Gelegenheit passend ist. Drittens, Rücksichtnahme auf die Versöhnung der Herzen, also abzuschätzen, wenn man durch welche Gabe welchen Nutzen bringen kann. Viertens, man sollte niemanden so unbedacht loben, dass dadurch gleichzeitig der Glaube oder das Verhalten anderer angegriffen wird. Jedes einzelne Ereignis im Leben des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ist ein Schatz an Weisheit und moralische Besserung.
Im heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam fand sich ein Höchstmaß, eine Ausgewogenheit und jede Eigenschaft kam genau am richtigen Ort und zur richtigen Zeit zum Ausdruck. Zu diesen hohen moralischen Charaktereigenschaften gehört auch, dass seine Freigabigkeit und Großzügigkeit stets angemessen waren, der jeweiligen Situationen entsprechend. Ebenso waren seine Aufopferung und seine Güte stets wohlplatziert. Es gibt unzählige Begebenheiten seiner Großzügigkeit und Freigebigkeit, in denen wir zugleich auch andere Facetten seines hervorragenden Charakters erkennen können. Kurz gesagt, wo wie ein Lehre vollkommen aufgewogen ist, war auch jede seiner Handlung in völliger Übereinstimmung damit. Möge Allah uns die Fähigkeit verleihen, über jeden Aspekt seiner Lebensweise nachzudenken und danach zu handeln. Amin. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر